Leid, ich bin's wieder, eicher Loisl. Und ich bin der Papa. Ja, also heit is ja die Heilige Dreikini-Nacht. Genau, heut ist die Dreiheilige-Königsnacht. Ja, und das ist die allerletzte Rauhnacht und die allerschlimmste von allen. Die allerschlimmste von allen. Die was? Die Rauhnacht. Ja, hörst du das draußen nit? Ja, ich hör da nix. Die unheimlichen Geräusche, hörst du das nit? Na? Na ja. Auf alle Fälle is heit die allerschlimmste der Rauhnächte. Warum hast du denn das Weihwasser aus Lourdes hier? Das is nit aus Lourdes, das hab ich aus der Kirch bei uns aus dem Ort geholt. Weil mit dem musst du rumgehen heit, mit dem Weihwasser, und dann musst jetzt da die ganze Wohnung und den Stall alles sprenkeln. Aber wir haben gar keinen Stall, ist schon mal aufgefallen. Ja, wir haben keinen Stall. Vielleicht die Garage. Ja, das kann dort man machen, gell, dass meine Würscht gut geht. Hast du das jetzt gesehen mit der Nachbarin? Ich hab's dir nur gesagt da, gell? Was, mit welcher Nachbarin? Ja, an der Silvesternacht, die blöde Hina. Was hat die Nachbarin gemacht und wieso ist sie eine blöde Henne? Na, ich sag's doch immer wegen die Rauhnächte, da darf man nicht waschen. In der Silvesternacht, das weiß doch jeder Depp weiß das. In der Silvesternacht darf man nicht waschen und Wäsch aufhängen. Nachher holt die Wäsch abi, die blöde Urschel, und fallt von der Treppe abi. Mei, oh mei, Haxen hat sie sich auch noch gebrochen, die blöde Urschel. Was, den Haxen? Ja, freilich, aber es weiß doch jeder, in der Silvesternacht tut man keine Wäsch nicht waschen, das darf man nicht. Ach so, ja. Genauso wie ja jeder Depp weiß, dass man jetzt heit nimmer Tür aufmachen darf. Das ist die letzte Nacht der Rauhnächte. Da geht's um, du. Der Wotan wütet da mit seinem wilden, wilden. Mit dem wilden Heer oder der wilden Jagd. Ja, die wilde Jagd. Ja, ja, da war irgendwas. Jetzt ist mir selber nicht eingefallen. Boah, ich hör immer die Geräusche, du nicht? Was für Geräusche? Du bist doch echt dorad, oder? Sag einmal, ruft da was? Ich hör da nix. Also du darfst halt bloß die Tür nicht aufmachen heit, gell? Das ist dir schon bewusst. Ja, ja. Ja, weil da kommen ja sonst lauter kleine Teufel und Klump und Zeug kommt da rein. Moment. Hast du das gehört? Ja. Ich schau mal. Um Gottes Willen. Na, na, du darfst doch die Tür nicht aufmachen. Na, nein, na. Ja, der hat dich ausgesperrt. Na, mach nicht auf, na. Ah, oh mein Gott, oh mein Gott, meine Hunde hab ich auch schon verloren. Na. Wir haben Besuch, oh mein Gott, wir haben Besuch. Besuch. Kennst den? Um Gottes Willen, wer ist denn das? Ich weiß nicht, ich dachte, du kennst ihn. Wer bist denn du? Ich bin der Berchtold. Du schaust voll gruselig aus. Dankeschön, das ist aber ein gutes Kompliment. Das haben die beim Arbeitsamt auch gesagt. Dann. Weihwasser, genau, schütt's drüber. Soll ich es drüber schütten? Ja, schütt's drüber dann. Oder ich weiß ja auch nicht. Jetzt gib mir mal einen Schluck ab hier. Was, magst du einen Schluck Weihwasser? Ja, beim Amt haben die gesagt, ich krieg ja Kost und Logis frei. Na, da können wir dir kein Weihwasser geben. Ja, sag einmal, was machst du denn überhaupt so? Was machst du überhaupt in Bayern? So fangt's schon einmal an. Und das weiß ich auch nicht. Willst du ein Bier? Und wer schaust denn du überhaupt so aus? Und warum hast denn du meinen Hut? Oh, der hat mir gut gefallen, da dachte ich mir, den nehme ich mal mit. Ja, aber das ist doch mein Hut. Warte, ich geb ihm eine halbe. Hier, trink mal was. Vielleicht wirst du dann gesprächiger. Vertragst du überhaupt was? Ja, was machst du hier? Wer bist du? Ja, also das Arbeitsamt hat dir das eingeteilt zur wilden Jagd oder was? Als Wotan, Perchta oder was? Kenn ich alles nicht. Die haben mich nur angeguckt und haben gesagt, Boah, bist du der blutige Dammerl? Der blutige Dammerl? Bist du der blutige Dammerl? Nein, er heißt Berchtold. Ach so, ja. Also kein Dammerl nicht. Nein, kein Dammerl. Kein Dammerl nicht, kein Ding nicht. Und vielleicht ist er der Viehschelm. Was? Ja. Der Viehschelm. Der Viehschelm? Ja, davon hast du mir doch erzählt, der in den Stall reinschaut, aber wir haben keinen Stall. Ach so, ja. Eben, wir haben ja gar keinen Stall. Hast du denn, nee, nee, ja, sag einmal, du hast dich doch sauber verlaffa. Was machst denn du bei uns? Ich soll hier irgendwas jagen, haben die gesagt. Ja, aber was denn? Ja, keine Ahnung, das steht nicht drin. Ja, du hast ja auch nichts dabei. Hast du denn irgendwie, ich mein, du hast da Räucherstäbchen in der Bratzen. Damit sollst du was jagen, oder was? Ja, um ein bisschen Nebel zu verbreiten, dachte ich mir, ist das eine gute Idee. Also, ah ja. Magst du jetzt da was ausreichern, oder was? Na, damit's ein bisschen gruseliger ist. Du, sag einmal, wer sind denn die anderen von der Jagd? Ist da der Wotan dabei und die Perchta? Der blurige Dammerl? Das weiß ich doch nicht, das stand nicht drin. Ja, du musst doch jemanden gesehen haben, oder? Ja, sag einmal. Du bist doch nicht allein unterwegs. Ja, voll. Na, die haben mich hierher geschickt. Ja, mein Herz doch, bist du nicht hinterhergelaufen oder was? Bist du nicht nachgekommen oder was? Du musst Angst und Schrecken verbreiten. Angst und Schrecken. Angst und Schrecken, genau. Aber wenn man dich so anschaut, verbreitest du jetzt keinen Angst und Schrecken. Sondern eher Ratlosigkeit und Inkompetenz. Ja, und ich denk mir eher, mei, der arme Kerl, der braucht ein Bier und was zum Essen. Na, geben wir ihm doch ein Bier. Ganz verhungert schaut er aus. Ja, da kommen wir uns schon einig, das mit der Angst und Schrecken, das machen wir später. Na, sag einmal, ja, da trink noch eins. Auf einem Bein lässt sich nicht stehen. Ja, ja, nachher grillst du Weißwürst da wie der Jens Lupo. Na, ich frag einmal. Jens Lupo, hau einmal die Weißwürst am Grill. Jens Lupo! Ja, freilich. Ja, da ist.